Das ist die Key to Life Rocknacht 2011 im Gasometer. Wir sind Good Weather Forecast, wir kommen aus Deutschland und wir bezeichnen unseren Sound als Freakin' Pop Party Rock. Wir bezeichnen uns als christliche Rockband, weil der Glaube in unserem Leben eine wichtige Rolle spielt. Richtig wichtig! Und dadurch automatisch unsere Musik prägt. Wir wollen der Welt sagen, dass das Leben gut ist, dass das Leben Spaß macht, dass es sich lohnt zu leben, und das kommt in unseren Texten und in unserem Sound zum Ausdruck. Genau. Wir erleben, dass unsere Musik ein Türöffner ist dafür, dass Menschen anfangen, über den Sinn des Lebens nachzudenken, anfangen, darüber nachzudenken, was ist, wenn es tatsächlich Gott gibt. Wir haben als Brüder schon immer zusammen Musik gemacht. 2008 haben wir dann Good Weather Forecast gegründet und ich hätte mir nie erträumt, dass wir mal europaweit spielen würden. Zu unserem Highlight, wir kommen gerade vom Flevo Festival aus Holland. Wir durften die Mainstage eröffnen und mit Bands wie SLA Dying, Brian Head Welsh, dem Ex-Gitarristen von Korn, und Red zusammenspielen. In Planung bei uns steht eine neue Albumproduktion. Wir wollen das nächstes Jahr releasen und wir wollen uns weiterhin nach Europa orientieren und viele internationale Shows spielen. Ich denke, was Good Weather Forecast, als wir uns am Anfang getroffen haben, dass wir gute Freunde waren, aber so nach der Zeit, wenn man so viel Zeit miteinander verbringt, Konzerte zusammenspielt, öfters auf Tour zusammen ist, dann wird es schon wie eine wirkliche Familie für einen. Und ja, also ich habe 3 Geschwister, leibliche, aber ich glaube, ich habe jetzt auch 5 neue Superbrüder dazu gewonnen mit der Band. Wir sind ja alle sehr musikalisch, ich auch ein bisschen. Ich höre eigentlich ziemlich alles, von Metal bis Akustik, bis Klassik, bis bisschen Schlager. Und meine Favoriten sind eigentlich einfach nur so Disco-Zeugs, so wie ja, David Guetta, sorry. Und ja, Metal, Messer Like Dying, Red, Brian and so on. Ja, zum Thema Groupies. Ist, glaube ich, keine einfache Frage, aber grundsätzlich glaube ich, dass es wichtig ist für Jugendliche, für junge Menschen, Vorbilder zu haben, an denen sie sich orientieren können. Auf der anderen Seite bringt es natürlich auch eine Verantwortung für diejenigen mit sich, die diese Vorbilder darstellen, die auf der Bühne stehen und an denen sich die Jugendlichen orientieren. Und da gilt es vielleicht einfach zu sagen, dass die Leute auch einfach nur Menschen sind, die dort auf der Bühne stehen. Menschen, die Fehler haben, Menschen, die Schwächen haben und Menschen, die enttäuschen. Und das ist natürlich dann die Gefahr, dass wenn man sich zu sehr auf diese Vorbilder einlässt und die Vorbilder zu sehr vergöttert, dass man dann enttäuscht wird, weil eben diese Vorbilder und diese Stars vielleicht auch einfach Fehler haben. Und deswegen glaube ich, ist es das Coolste, wenn wir Groupies für Gott sind, weil Gott macht keine Fehler. Gott ist ein absoluter Rockstar in dem Sinne, dass er einfach uns radikal liebt. Und da kann man einfach nicht enttäuscht werden. Go in. Hey, double, get out of this place. Fish, go, go in. Hey, double, get out of this place. Go, go in. Hey, double, get out. Bevor ich auf die Bühne gehe, geht mir jetzt eigentlich nicht so viel durch den Kopf, außer vielleicht nochmal eine heikle Stelle in irgendeinem Song. Und sonst will man einfach Party machen mit den Leuten und abgehen.
Von Nervosität ist es nicht so viel zu spüren eigentlich. Das ist einfach schön für uns zu sehen, dass Menschen durch unsere Musik, durch unsere Texte, durch unseren Sound ermutigt werden, einfach einen schönen Abend haben und was mit nach Hause nehmen können, nämlich dass Gott sie lieb hat. Das Key to Life Festival 2010 war für uns als Band, glaube ich, eine ganz coole Erfahrung. Was ganz stark hängen geblieben ist, war das Publikum und die Bands, mit denen wir rocken dürften. Und das super Essen und die Mönche, die mit uns abgedanced haben. Und dementsprechend haben wir natürlich auch ganz große und coole Erwartungen an die Key to Life Rocknacht mit Switchfoot. Let your love never ever stop, never ever stop, yeah.